bist am Birkenstamm. Du bist am Birkenstamm sehr schlank und hell. Ich lehne mich schon lange fest an dich. Sobald dem Übermut die Schwermut wich, zerzauste ich des Herbstlaubs Karamell dein Haar, das säuselnd auseinanderstob. Wie vor dem Sturmwind floh es vor der Hand, und als ich eine Locke um dich wand, sprach ich für deinen Leib das höchste Lob. Du bist es, der sich nicht verbiegt, der aus geheimnisvollen Lidern äugt und der die kleinen Zweige niederbeugt, in deren weißer Rinde Sehnsucht liegt. Ich bin dein Tattoo. Ich bin dein Tattoo, also schmiege ich mich bei Tag und bei Nacht an dein Ohr, deinen Arm. Drück du mich und sei es in Mandelgestalt, so oft und so fest du nur kannst an dein Herz. Du bist meine Nacht, daher brenne ich dich und schneide dir absichtlich tief in dein Fleisch. Und umgekehrt träufelst du Gift in mein Fleisch und malst mich blutrot. Ich gehöre ja dir. Ich bin dir ganz nahe. Ich bin dein Tattoo. Ich bin dir noch näher als selbst deine Haut. Drück du mich und sei es in Mandelgestalt, so oft und so fest du nur kannst an dein Herz. Zuspruch. Fällt ein Blatt vom Baum, so wächst die Welt. Ohne Wort vergeht es, wenn es fällt. Glaub nur ja nicht, dass dir nichts mehr blüht, und glaub ja nicht, dass dir nichts mehr grünt. Denn im Frühling geht ein tiefer Ton mit dem warmen Herzen dir davon. Denk nun ja nicht, dass es dich vergisst, wie die Flagge, die der Frühling hisst. Für das Unglück brauch ich keinen Reim. Alles Unglück führt mich endlich heim, wo ich nichts mehr frage, nichts mehr bin, wo die Blätter rauschen ohne Sinn. Mut. Wenn alle Stricke reißen, geh ich nach Samarkand. Dort träumt vielleicht auch einer und reicht mir seine Hand, um mich hineinzuziehen in seine Träumerei. Sich lange umzusehen, damit ist es vorbei. Ob sich die Wogen glätten, wo ich versunken bin, ganz gleich, wenn sie sich türmen mit Strudeln, grau wie Zinn. Ich zähle hier die Wolken, bis ich bei tausend bin, denn noch ist nichts verloren, der Himmel ist Gewinn. Verzehrend brennt die Sonne im heißen Samarkand, wie sie ergriffen wurde, davon träumt meine Hand.